Jeder ist ja seines Glückes Schmieds, ja, das Glück, das sind ja die Kleinen, die das Alltägliche genießen. Ein gutes Buch, ein Kind, das lacht, ein appetitlich angerichteter Salat, ein schöner Sonnenuntergang, einen Tag lang mal nicht in Hundescheiße treten. Glück, das hat ja mit Emotionen zu tun, ja, lass dich einfach mal den Kopf beiseite, einfach mal mit dem Herzen denken. Und zuallererst denke ich, das tut ja nicht, ja, denn wenn es mir gut geht, da haben ja alle was davon. Glücklich sein macht attraktiv. Glück ist ein eigener Magnet. Glück zieht wieder Glück an.